Halt meine Fäße! Du kriegst garrogane Fäße für die Saar, und heute die Schlaufe aufweist! Lüge, ich hab's geklappt! Ich hab' ich nur noch, wie habt ihr noch mehr? Nein! Jetzt verpickst du dich, oder gibt's doch nicht so eine Schemme? Dein selbstgefälliges Gehabe kannst du doch von dem Fäße mit euch beruhigst du die Angst vor. Ach so! Du solltest was ich tun, geht ihr den Schein an! Warum brauche ich euch nur abstehen? Wenn ihr die Gesamtachterschaft und mehr auf den Kacke geht, wenn ihr Hausbildungsbruch begeht, Fachbestätigung, euren Müll, den ihr auf mein Grundstück schmeift, erzähl' mir nicht was ich tu! Wir sind es nicht in den Schein verbaut, und nicht schärf' ich gegen uns. Halt die Fäße nur an die Fäße! Halt die Fäße nur an die Fäße! Ich hab' ich nicht mehr mit dem Juckensfasslande! Für die Fäße, der Guckensfasslande! Ich hab' ich nicht mehr mit dem Kacke! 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 Halt die Schnauze! Du bist ein scheißweig Junge! Normal nennst du das, ja? Du nennst es Normal, wenn du auf andere Leute rutschen wirst! Nennst Du es Normal, wenn du im Konter für alle Leute und rausgesteckst, und're rein kannst du was zu dir kacke! Das nennst Du Normal! Halt die Fresse angeben! Halt die Fresse! Ihr habt eine Stunde lang jetzt rumgeschrieben! Ihr habt euren scheiß Kullerfänger ein Stück geschmissen! Und ihr seid gerade noch ein Traumfänger! Halt die Fresse! Halt die Fresse! Halt die Fresse, junge Alter! Du glaubst gar nichts! Du hast nicht genug Gehörenzellen und von arm nach Winden Szenchen! Rainer, der Gericht hat bewiesen... Halt die Fresse! Ja! Rainer, vom Gericht wurde getroffen als wir hinter das Herz! Ja klar, los. Keiner, du wirst geistig behindert! Wenn ich dran bin! Ich kann nicht mehr von einem Schnellanschlag! Du wirst geistig behindert, keiner! Abbruch, Abbruch! Junge, der hat den 200 selber abgehört! Komm! Abbruch! Junge, ich hab's gesagt! Der Lord ist geflogen! Lassen wir hier, oder? Ja, komm! Aufsteigen! Echt? Ja, mach mal! Jetzt kommt's gut! Abbruch! Jetzt ist der Helmarschel! Abbruch, jetzt ist der Helmarschel! Ja, na, komm! Komm! Ein Helmarschel! Halt deine Fresse! Du gehst bleiben heute, du kommst jetzt her! Ich hab noch eine Fresse kurz, damit der Straschi das Höll aufreißen kann. Aha, so machen wir das! Habt ihr so Angst vor anderen? Habt ihr solche Angst vor mir, dass ihr hier eine Strasse macht? Na warte, du Bastard! Ich hilfst dir einen Schreif! Halt deine Fresse! Komm her! Ich hol meinen Schreif! Ich hab den Schneider! Dann muss ich das auf! Der hat nur stehen gebracht. Komm her! Lass dich auf! Lass dich weg auf! Wir haben jetzt schlafen hier hin! Dass ich eine Nacht auch machen kann! Wenn du so leid zu mir hast! Komm her, Freunde Schau! Komm her! Komm her! Komm her! Komm her! Wir können jetzt mal auf den Lohn! Alles klar! Alles klar! Hallo! Lass dich weg rein! Lass doch gut rein! Lass doch gut rein! Lass doch nicht rein! Alter, halt deinen Maul! Hast du das? Vorhin war es nicht da, aber da war es nicht da. Halt deine Strecke, du Arschloch! Einen Scheiß hast du! Du hältst den Maul! Halt deinen Maul! Halt deine Strecke! Halt deine Erdung, schweig jetzt auf! Denk mir, dass du Eier hast! Du reißt nur die Fresse auf! Hast aber keiner alleine in der Hose! Du machst den Schloss da hin, damit ich dir eine Nachschau reißen kann! Du lernst da hinten rum! Du lässt Gott in den Fenst! Du reißt die Fresse auf! Dann weiß man, dass du nicht der Mann bist! Bist du aber nicht! Dann nicht! Ich bin auf dein Handel, die du jeden Tag zum Arschloch hast! Komm her! Du feuerlickst! Komm her! Du feuerlickst! Allein, du Arschloch! Ich mach dich halt! Du musst dich dran! Alter! Halt deine Erdung! Mach das scheiß Schloss da hin! Ich träg dein ganzes Leben, du Bastard! Wir reißen die Fresse auf! Und wenn du das Schloss da hin, und ich will nicht fotschen kann! Komm her! Los, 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 komm her! Komm her! Los, komm her! Los! Los! Komm mit auf! Rösch du Stück Scheiße! Sie haben auch schlitten, doch nicht einen! Holt euch den entstanden! Ja, der einigen! Holt euch den schnell! Ihr macht eins nach dem anderen, aber wir müssen doch mal wissen, aber ich zeige das allgemeine Stimmung! Was macht ihr? Das können wir ja nicht anzeigen! Die Wichser, die hier einkomme, in der Scheiße baut, die bleibt ihr nicht an! Komm drauf, du Wichser! Oder ich reiß dir deine Arsch auf! Du feige Stückchen weg! Halt nicht du deine Fresse! Rösch, schlag sie dir ein! Wir könnten so gut vor, dass ich alle noch verbrauchen! Die Kammer muss schon ein Stück Scheiße sein! Die Kammer soll ungespickt sein! Wie ihr vorstolle! Am Sonnendorf, Junge! Hier spart dies! Habt ihr keine Hündung stellen, Alter! Die Kammer soll ein perfektes Scheiße sein! Die Kammer soll ein Stück Scheiß schlafen, Alter! Die Kammer soll ein Stück Scheiß schlafen! Du stellst leid! Geh nicht umbringen! Das Beste, was du machen kannst! Ist nicht deine Arzt, du Arschloch! Drei Ausbildungsbrüche in einem Tag!